Grüß euch, grüß euch, grüß euch, liebe Zuseher. Herzlich willkommen, liebe Zuseher, hier auf meinem Kanal. Ich freue mich sehr, dass Sie da sind. Nach etwas längerer Pause in der Reihe Unsere Hunde möchte ich Ihnen heute gerne die American Bulldog Hündin Aura und den Old English Bulldog Rüden Murphy vorstellen. Jo, der American Bulldog stellt eine meiner persönlichen Lieblingsrassen dar. Viele von Ihnen wissen das. Ein Bulldog, welcher von den britischen Auswanderern in Richtung USA zu einem exzellenten Arbeitshund geformt wurde. Dieser Hund stellte einen nicht wegzudenkenden Unterstützer auf den Farmen der US-Südstaaten dar, ein Farmershund. Er trieb das Nutztier und beschützte es vor Beutegreifern, diente als Packer bei der Großwildjagd und genauso als Aufpasser der Familie, wenn der Mann des Hauses mal unterwegs war. Das sind wahnsinnig tolle Hunde, die American Bulldogs, egal welchen Typs sie angehören. Der Old English Bulldog, der entspringt der Idee, den alten English Bulldog wieder in ursprünglich leistungsfähige Form zurückzuzüchten. Ganz ähnlich zur Idee, welche den Continental Bulldog erschaffen hat. Doch anders als die Schweizer Hunderasse ist der Old English Bulldog vom FC nicht als Hunderasse anerkannt. Vom UKC, dem United Kennel Club, dem großen amerikanischen Verband, den zweitgrößten neben dem American Kennel Club, soweit ich weiß, ist er allerdings als Rasse anerkannt, so wie auch der American Pitbull Terrier ist. In diesem Verband ist. Verzeihen Sie mir meine Hoppalas, es ist sehr kalt. Ich glaube, meine Zunge ist etwas eingefroren. Ja, etwa 1970 begannen die Amerikaner damit, English Bulldogs mit American Bulldogs, Bullmastiffs und American Staffordshire Terrier zu kreuzen. Das Ergebnis ist der Old English Bulldog, ebenfalls ein sehr toller und sehr sportlicher Bulldogentyp. Manuel aus Bayern, und zwar aus einer wunderschönen Gegend, die auch ich kenne, da dort Verwandte von mir leben. Ist sehr schön dort. Er besitzt diese beiden Bulldoggen. Zuvor besaß er Laika, eine Rottweiler-Hündin, welche er im Alter von 3 Jahren aus dem Tierschutz geholt hatte und die 9 Jahre an seiner Seite lebte. Ein Rotti-Mädchen aus schlechter Haltung, welches überhaupt nicht einfach war, von ihm aber mit viel Gefühl in richtige Bahnen gelenkt wurde. Ja. Nach Laika folgte dann Aura, ein heute 4 Jahre altes American Bulldog-Mädchen, das im Alter von 10 Monaten zu Manuel gefunden hat. Aura wurde vom Züchter aus den Händen ihrer vorherigen Besitzer zurückgeholt, da es hier bei scheinbar Probleme mit dem dort schon zuvor anwesenden Hund gegeben hat. Manuel ist sich aber sicher, dass diese Probleme nicht an Aura gelegen haben, denn bei ihm verhält sie sich überaus freundlich zu Mensch und Tier. Sie begrüßt Menschen überschwänglich und sobald fremde Personen damit beginnen, mit ihr zu interagieren, ja, freut sie sich derartig darüber, dass sie sich diesen Leuten gegenüber verhält, als würde sie schon ewig kennen. Ja, ist häufig bei Bullrassen so der Fall. Ja. Es ist doch eine wahre Freude, sie mit Kindern zu sehen, welche sie sofort und ausnahmslos in ihr Herz schließt. Trifft sie auf fremde Hunde, dann ist es völlig egal, welches Geschlecht die darstellen und auch völlig egal, ob die kastriert sind oder nicht. Sie ist freundlich zu allen. Wenn ihr Gegenüber schlechte Laune hat oder auf Streit aufgelegt ist oder auf Streit aus ist, ja, dann lässt sie diese einfach links liegen und beachtet sie nicht mehr. Außerdem verfügt Aura über einen guten Gehorsam und stellt für Manuel allgemein einen traumhaften Bulldog dar. Ja, das war kurz mal die Aura. Sie hören danach dann noch etwas mehr von ihr. Murphy. Murphy ist seit etwa 7 Monaten da. Ja, mit 3 Jahren zog er bei Manuel und Aura ein. Geplant war er nicht, aber dieser Hund benötigte aus verschiedenen Gründen unbedingt einen neuen Platz. Zuerst nahm ihn Manuel nur zur Pflege auf. Aber weil in den ersten 2 Monaten alles rund lief, entschloss er sich dann dazu, Murphy zu behalten. Ja. Bei Murphy haben die Vorbesitzer tolle Arbeit geleistet, denn er war schon sehr gut und brav erzogen, als Manuel ihn übernommen hatte. Murphy weist er ähnlich
freundliches Wesen vor, wie Aura das tut. Auch er ist freundlich zu allem und jedem. Er verfügt über den bei Bulldoggen häufig vorkommenden Dickkopf, der auch bei Aura vorhanden sein soll, aber soweit ich verstanden habe, beim Murphy etwas typischer ausgeprägt ist. Ja. Sehr gut gefallen hat mir die Beschreibung Manuels über den Alltag mit ihnen und den Unterschied dieser beiden Hunde. Schauen Sie, das sind beides Hunde mit um die 30 Kilo Gewicht und knapp 50 cm Schulterhöhe, sehr starke Hunde, die vom Körperbau her sehr ähnlich sind und genauso wie Manuel schreibt, dass die beiden häufig von anderen nicht als unterschiedliche Rassen erkannt werden, zeigen sie dennoch unterschiedliche Eigenschaften. Ja. Wie gesagt, also diese Beschreibung, die Sie gleich zu hören bekommen, fand ich sehr interessant. Obwohl laut Manuel der Old English Bulldog Murphy, wenn sie gemeinsam unterwegs sind, ein klein wenig mehr Gas gibt, mehr links und rechts unterwegs ist als Aura, zeigt die American Bulldog Hündin Aura klar ausgeprägteren Jagdtrieb. Einen Jagdtrieb, der Murphy, dem Old English Bulldog, völlig fehlt. Denn während Aura eine Spur aufnimmt und ihr folgen möchte, läuft Murphy völlig desinteressiert darüber hinweg. Obwohl er ganz rassetypisch über eine gute Nase verfügt und das auch schon öfter bewiesen hat. Bei der Geschwindigkeit, wenn die Gas geben, wenn die laufen, nehmen sie sich beide nicht viel, sagt er. Allerdings sprintet Aura weit explosiver weg als Murphy. Die ersten 5 Meter nimmt sie ihm schon 3 Meter dabei ab. Außerdem ist die American Bulldog Hündin weit beweglicher als der Old English Bulldog Rüde. Ausdauer haben beide genug. Touren über 5 Stunden im Schnee sind überhaupt kein Ding. Über Stock und Stein oder in der Stadt, die sind dabei und benehmen sich immer gut. Das Einzige, das Manuel bei Runden in der Stadt mit den Hunden auffällt, sind die Blicke von Menschen, welche in solchen Hunden gleich mal, Sie wissen schon, das ist so ein Hund, sehen. Aber das, liebe Bullrassenbesitzer, ist Ihnen mit Sicherheit allen bekannt oder den meisten von Ihnen. Ja. Beide sind Bullrassen typische Holzkrieger. Äste und Stämme zählen zu ihren natürlichen Feinden und werden bekämpft. Da wird so manches Waldstück gerodet. Ich kenne das gut von meinem Attila. Murphy ist ein leidenschaftlicher Schwimmer und Taucher. Aura bevorzugt es, sich nur bis zur Brust abzukühlen. Sie ist hier etwas, wie soll ich sagen, etwas, ladymäßig unterwegs, möchte ich fast sagen. Obwohl das ja mit Hündin und Rüde überhaupt nichts zu tun hat. Ja. Er beschreibt mir beide auch als vorzügliche Wächter. Murphy ist derjenige, der eher anschlägt. Aura bellt erst, wenn es sein muss. Schutztrieb blitzt ebenfalls bei beiden schon auf, aber im Normalfall ist dieser überhaupt nicht zu merken. Über ein Erlebnis mit Aura hat mir Manuel berichtet, ein Erlebnis, das stellvertretend sein kann für viele Besitzer von Hunden, die aus dieser Kategorie stammen. Das war sehr interessant für mich und ich habe mir gedacht, das muss ich Ihnen unbedingt erzählen, also vorlesen. Ja. Eines Tages befand er sich mit Aura bei Freunden im zu ihm nahen Österreich in einer Hundefreilaufzone. Etwa 10 ihm alles bekannte Hunde waren zu dieser Zeit dort anwesend. Zu 4 saßen die Hundebesitzer auf einer Bank und vor ihnen 6 Hunde, welche sie belagerten und auf Leckerchen warteten. Klar, es ist eine brenzliche Geschichte und eher nicht anzustreben. Ja. Doch wie gesagt, alle Hunde waren bekannt und davor gab es noch nie ein Problem. Als hier also kleine Schätze an die Hunde verteilt wurden, geschah das, womit man in solchen Fällen schon rechnen muss, nämlich Streit. Zwischen Aura und einem anderen Hund quetschte sich ein Husky rein, der Aura sofort ein Cut unter dem Auge verpasste. In diesem Moment schaltete die sonst stets freundliche American Bulldog Hündin um und ging sofort zum Konter über. Fuhr mit dem Husky ab und stanzte ihn in den Boden. Ja, verbale Streitschlichtung fruchtete in diesem Moment nicht. So musste Manuel Aura händisch von diesem Husky trennen. Noch 20 Sekunden später war die Bulldog-Hündin wieder völlig ruhig und gelassen, machte auch überhaupt keine Anstalten, dem Husky nachzusetzen. Und das ist keine Selbstverständlichkeit, liebe Zuseher.
Der Grant auf Kontrahenten nach heftiger Auseinandersetzung, der kann bei Hunden sehr lange andauern, das wissen wir. Ja, ja, Spuren davon nahmen beide mit, aber die bewegten sich eher im nicht, wie soll ich sagen, wirklich ernstzunehmenden Bereich. Hunde sind Räuber mit kräftigem, scharfen Gebiss. Aura hat ein Cut über dem Auge und der Husky ein Cut an der Backe. Ja, das sind Hunde. Also Hunde sind eine kämpferische Spezies. Situationen geschehen nun mal, niemand ist perfekt und aus Fehlern lernt man. So würde ich das betiteln, das Ganze oder bezeichnen. Eine Sache allerdings hat Manuel besonders geärgert und ich kann ihn da gut verstehen. Einige Wochen nach diesem meiner Meinung nach nicht erwähnungswerten Geplänkel der beiden Hunde, des Huskys und der American Bulldog Hündin, erfuhr Manuel, dass die Besitzerin von dem Husky herumerzählte, dass die Hunde Manuels gemeingefährlich seien. Obwohl sie selbst miterlebt hat, wie ihr Husky die Attacke gestartet hat. Einige Hundebesitzer haben es nicht so mit der Wahrheit, ich weiß. Ja. In diesem Fall hat der Husky zuerst zugebissen. Manuel ist sich sicher, dass hierbei kein Streit von Seiten Auras ausgebrochen wäre, hätte der Schlittenhund nicht zugeschlagen. Im Endeffekt war es so, dass der Kampfhund, unter Anführungszeichen, wieder mal in Verruf geraten war, obwohl hier die Realität völlig verzerrt wurde. Ich kenne diese Geschichten nur zu gut, liebe Zuseher. Attila an der Leine führend, von Rüden überfallen, dessen Besitzer 100 Meter entfernt daherschlenderten. Ne? Fremder Rüde am Unterliegen, Schuld natürlich mein Hund. Ne? Wie kann es anders sein? Denn mein Hund, der hatte ja eine Art Fangstrahl eingebaut, welcher andere Rüden aus hunderten Meter Entfernung erbarmungslos anzog, um diesen dann den Garaus zu machen. Ganz klar, ja. Ja, das waren Aura und Murphy, zwei wunderschöne Bulldoggen im Besitz von Manuel aus Bayern. Zwei tolle Amerikaner, die auch mir sehr, sehr gut gefallen. Also Sie wissen, der American Bulldog speziell ist eine meiner 3 Top-Hunderassen. Ein wunderschöner Molosser, ein Allrounder, der sich herrlich für den Gebrauchshundesport eignet. Doch auch der Old English Bulldog ist eine Bulldog-Variante, die es mir sehr angetan hat. Doch haben die, das ist meine Erfahrung, ja. So viele habe ich in Natur noch nicht gesehen, aber selbstverständlich habe ich mir schon viele Bilder und Videos von diesen Hunden angesehen, sind die in ihren Äußerlichen nicht so gefestigt, bei weitem nicht so gefestigt, wie die einzelnen Typen des American Bulldogs. Ich sah schon Old English Bulldogs, die extrem massig und faltig waren, schon weit mehr English Bulldogs ähnelten. Und dann auch Old English Bulldogs im Stile, wie Murphy einen darstellt, der schon äußerst sportlich gebaut und schon stark in das Bull-Terrier-Lager hineinschlägt anatomisch. Doch allgemein gesehen sind das wunderschöne Hunde, gefallen mir auch vom Wesen sehr gut. Ja, und könnte mir gut vorstellen, hätte ich meinen Banditen Vito nicht und dass mich jemand schnell dazu überreden könnte, mir auch einen Old English Bulldog zu nehmen. Ja, wunderschöne Hunde. Und über den American Bulldog brauchen wir diesbezüglich sowieso nicht sprechen. Ja, ich wünsche noch viel Freude und Spaß mit diesen beiden Kapazundern. Manuel, beste Grüße ins wunderschöne Bayern. Ja, liebe Zuseher, ich habe mich sehr gefreut, dass Sie mir zugesehen haben. Ich würde mich natürlich freuen, wenn Sie mir weiterhin zusehen. Und jetzt wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag. Und das war's schon wieder.